Hallo, ich habe für Allplan und für das Allmenü eigene Windows-Icons erstellt. Ich glaube, die danach suchen, die wissen warum. Denn seit einigen Versionen ändert sich das Allplan Windows-Icon nicht mehr. Und wenn man zum Beispiel wie alle hier unten an der Taskleiste anbringt, überall dieselben Icons hat, dann weiß man gar nicht, welches Allplan man gerade startet. Aber auch auf dem Desktop ist es manchmal hinderlich, wenn man nicht den Namen liest, sondern einfach wo draufklickt. Aus diesem Grund habe ich diese Icons erstellt. Ihr könnt es die herunterladen, die sind kostenfrei natürlich. Einfach per Rechtsklick dann Eigenschaften auswählen. Dann kommt dieses Fenster. Dort wählt ihr einfach unter Verknüpfung, unter dem Reiter Verknüpfung, anderes Symbol. Und dort durchsucht ihr eure Ablage vom ZIP-Ordner, die ihr natürlich entzippt habt, und dann sucht ihr euch das entsprechende Symbol aus und könnt es dann anbringen. Ich breche das ab, weil ich habe es ja schon erstellt. Ja, und dann wünsche ich euch viel Spaß. Servus, bis zum nächsten Mal, euer Peter. Jetzt kommt die Endcard.